Ich habe einen Weihnachtsmann gemacht. Das ist aber ein schöner Empfang. Hallo. Schaut mal, so schöne Zettel, so schöne Wunschzettel. Oh, auch? Ja. Das ist schön, oder? Also ich wünsche mir 4 und so viele. Und ich wünsche mir so viele. Gibt es Kinder, die keine Schokolade mögen? Ehrlich? Lieber guter Weihnachtsmann, fängt das so vielleicht an? Alleine in diesem Jahr haben wir schon 8000 Briefe bekommen. Mehr als 8000 Briefe. Und im vergangenen Jahr waren es über 320.000 Briefe. Könnt ihr uns mal kurz ranlassen, oder mal sehen da? Ich muss ja mal eben mal ranhalten. So schön.